Nichts zu danken. Über Igel. »Sie haben ein Märchen bestellt?« erkundigte er sich bei der alten Dame. Großmutter schaute ihn verwirrt an und schüttelte verneinend den Kopf. Das graue Haar fiel ihr ins Gesicht. Die tiefen Falten versteckten sich hinter den hauchdünnen Strähnen. »Ach, das waren gar nicht Sie. Das wundert mich aber nun. Wissen Sie, den Mitarbeitern der Märchen AG ist es ein besonderes Anliegen, den persönlichen Kontakt zu den Kunden zu pflegen. Ich bin überzeugt davon, dass Sie die Kundin sind, die ich suche.« Er setzte sich an das Bettende und lächelte sie freundlich an. Sie schüttelte immer noch leicht den Kopf und meinte, sie habe nichts bestellt. Anschließend berichtete sie müde von ihrem Tag im Pflegeheim. Es war die Rede von Gymnastikkursen, an denen sie nur ungern teilnahm, und von Ratespielen, die sie alle gewann. Sie verstummte mitten im Satz. »Da kommt eine Geschichte doch gerade recht, oder etwa nicht? Schauen Sie mal, Sie lehnen sich zurück, entspannen sich und ich erzähle Ihnen was Schönes«, schlug er vor. »Was wollen Sie von mir? Wer schickt Sie?«, misstraute sie ihm. »Ich bin ein neuer Mitarbeiter des Hauses. Ich bin heute bei Ihnen, um Ihnen ein schönes Märchen zu erzählen. Vorausgesetzt, Sie möchten das«, lenkte er widerwillig ein. Er wäre lieber bei der Geschichte mit der Märchen AG geblieben, doch er merkte, dass sie zu weit weg war, um ihn zu verstehen. Sie schien erschöpft. Die violetten Verfärbungen unter ihren Augen ließen sie krank aussehen. Er fragte sich, ob es besser wäre, sie nicht mehr zu besuchen. Es wäre schade gewesen, wenn seine Geschichten sie mehr in Aufregung versetzen würden, als ihm lieb war. »Ja gut, dann erzählen Sie«, nuschelte sie schläfrig. Er versicherte ihr, dass sie ihre Entscheidung nicht bereuen würde. Folgendes trug er vor, nachdem er sich aufgerichtet und vor dem Bett positioniert hatte. Es gab einmal einen kleinen, unglücklichen Fuchs. Seine Familie bewohnte einen schmalen Fuchsbau inmitten des schönsten Waldes, den die Tierwelt je gesehen hat. Täglich besuchte der kleine Fuchs zusammen mit seinen Brüdern die Schule, die sich gleich hinter dem nächsten Tannenbaum befand. Der Unterricht bereitete allen viel Spaß, denn man lehrte sie ganz, ganz unterschiedliche Dinge. Sie durften sich früh an der Jagd versuchen und man genehmigte ihnen regelmäßig kurze Verschnaufspausen, in denen sie sich ausruhen oder eine Runde spielen durften. Der kleine Fuchs war jedoch bald von seinen Artgenossen gelangweilt. Gerne schielte er zu den Igeln und den Hirschen, die viel lustigere Spiele kannten und sowieso schöner aussahen. Er bewunderte die zahlreichen Stacheln der Igel und das prunkvolle Geweih der Hirsche. Dem kleinen Fuchs war elend zumute. Er wollte auch etwas Besonderes sein. Man konnte ihn um nichts beneiden. Abends, wenn seine Mutter ihm eine gute Nacht wünschte, fragte sie ihn oft, warum er denn so unglücklich sei. »Ich wäre so gerne ein Hirsch oder ein Igel«, schluchzte der Fuchs dann. Die Mutter regte sich fürchterlich über diese Aussage auf. Sie konnte nicht nachvollziehen, warum jemand kein Fuchs sein wollte. Füchse waren doch großartig. Sie hielt die Sorgen ihres Sohnes für ein Hirngespinst, und so blieb der kleine Fuchs mit seinem Kummer allein. Klemmte die Äste unter sein weißes Hemd. Die spitzen Enden ragten hinter seinem Kopf hervor. Die Kastanie hielt er mit seinem Zeigefinger an der Nase fest. Er schlich zum Häuschen der Igelfamilie und klopfte zaghaft an die Tür. »Du bist aber ein großer Igel«, wunderte sich der Igelvater, der ihm als erstes begegnete. Die Igelchen brüllten wild durcheinander, dass das ein Fuchs sei, der sie alle auffressen wolle. Der kleine Fuchs zuckte zusammen. Warum hatten die denn solche Angst vor ihm? »Sehe ich nicht aus wie ein Igel?«, fragte er enttäuscht. Die versammelte Igelfamilie lachte ihn aus. Verflogen war ihre Furcht vor dem niedergeschlagenen Fuchs. »Nur weil du dir ein paar Äste umgebunden und dir eine Kastanie auf deine Schnauze geklebt hast, bist du noch lange kein Igel. Es ist eine Frechheit, dass du uns auf unsere Stacheln reduzierst.« Traurig zog der Fuchs davon. Ein Igel konnte er also nicht sein. Doch vielleicht ein Hirsch. Am nächsten Tag bastelte er sich ein Geweih aus Holz und stolzierte mit seiner Kopfbedeckung in die Schule. Warf die Kastanie aufs Bett. Die Äste legte er nun an seine Schläfen und hielt sie dort fest.
Seine Klassenkameraden tuschelten drauf los, als sie ihn erblickten. Er vernahm hier und da Gelächter. »Wie siehst du denn aus?« zogen sie über ihn her. Die Hirsche waren auf ihn aufmerksam geworden und kamen herbei. »Sehe ich nicht aus wie ein Hirsch?« seufzte er entmutigt. »Nee, überhaupt nicht. Es reicht doch nicht aus, ein Geweih zu tragen, um ein Hirsch zu sein«, lautete die vernichtende Antwort der Hirsche. So einer konnte er also auch nicht sein. Dabei bemühte er sich so sehr darum, wie ein anderes Tier auszusehen. Nichts an ihm schien ihn zu begeistern. Sein Fell war ihm zu rot, seine Pfoten zu flauschig und seine Schnauze viel zu lang. Füchse zählten für ihn zu den hässlichsten Tieren des Waldes. Es kümmerte ihn nicht, dass niemand seine Ansicht teilte. Er versank in Selbstmitleid. Es war ungerecht, dass die anderen haben konnten, was er sich sehnlichst wünschte. M legte seine Verkleidung ab und stellte sich ans Fenster. Doch eines Tages traf er auf dem Schulweg eine ganz außergewöhnliche Eule. Sie trug einen schwarzen Umhang und unter ihrem Schnabel lugten spitze Stückchen aus Nussschalen hervor. »Wie siehst du denn aus?« sprach der kleine Fuchs sie verdutzt an und imitierte damit die Hirsche. »Wie eine Fledermaus«, klärte die Eule ihn selbstbewusst auf. Der kleine Fuchs gestand, dass er sie für eine Eule gehalten habe. »Hast du das? Ich würde mir an deiner Stelle schleunigst eine Brille besorgen«, kreischte diese daraufhin. »Hast du die Fledermäuse denn schon gefragt, ob sie damit einverstanden sind? Haben sie dir gesagt, dass du zu ihnen gehörst?« hakte der Fuchs nach. Die Eule brach in schallendes Gelächter aus. »Wenn du die Meinung anderer Tiere brauchst, um du selbst zu sein, dann kannst du dich auch gleich hinter dem nächsten Misthaufen vergraben. Ich frag doch niemanden um Erlaubnis, um auszusehen und zu sein, wie es mir gefällt. Ich weiß, dass ich eine Eule bin. Ich weiß aber auch, dass ich gern wie eine Fledermaus aussehen würde. Das eine schließt das andere keinesfalls aus. Das ist weder unnatürlich noch falsch.« Der kleine Fuchs traute seinen Ohren nicht. Diese Fledermaus hatte recht. Sein Fehler lag nicht darin, dass er unzufrieden mit sich war, sondern darin zu glauben, dass er die anderen um Erlaubnis bitten musste, um etwas daran zu ändern. Es war ganz gleich, ob die Hirsche und Igel ihn als ihresgleichen wahrnahmen oder nicht. Er musste zu niemandem gehören, um sich seiner selbst sicher zu sein. Es war doch lächerlich zu denken, dass diejenigen, die ihn aufrichtig liebten, ihn wegen solcher Ideen verschmähten. Nur wer ihn nie geschätzt hatte, würde ihn auslachen und ablehnen. Solche Tiere, die ihn nicht mit all seinen Ecken und Kanten liebten, brauchte er sowieso nicht. Fortan sollte seine Geschichte mit den Worten »Es gab einmal einen kleinen, glücklichen Fuchs, der aussah wie ein Igel« beginnen. Großmutter war bereits nach dem ersten Satz eingeschlafen. M erzählte die Geschichte dennoch zu Ende. Er kannte dieses Märchen, seit er 7 war. Mal sprach er die Hirsche, mal den Fuchs lauter. Vielleicht ging es gar nicht mehr um das Versprechen. Vielleicht ging es nicht einmal um sie.